Ganz ehrlich, ohne meine Frau Rosmarie wäre ich total aufgeschmissen. Mit mir hat Lorenz den Sechser im Lotto gewonnen. Küchenarbeit ist nicht mein Ding. Ich will nicht kochen, sonst wäre ich ja perfekt. Ich bin froh, dass Rosmarie das richtig gut im Griff hat. Dass ich einen Bauer als Mann kriege, war ein geheimer Wunsch von mir. Ich lebe gerne in der Landwirtschaft. Ich bin auf einem Bauernhof im Emmental aufgewachsen. Meine Form von Landwirtschaft versteht sie nicht ganz. Mit einem Partner zusammen habe ich eine Tierhaltergemeinschaft, mache nebst dem Ackerbau Lohnarbeiten und führe als Dienstleistung Grüngut zusammen und kompostiere es. Es geht bei uns oftmals hektisch zu und her. Auf Rosmaries Heimbetrieb läuft das ganz anders. Ich lebe hier zwar auf einem Landwirtschaftsbetrieb, bin aber nicht stark eingebunden. Wenn aber mal jemand nicht arbeiten kann, dann tränke ich schon die Kälber. Ansonsten arbeite ich auf der Intensivstation eines Spitals. Ich arbeite gerne mit großen Maschinen. Eigentlich schade, dass es auf meinem Betrieb nicht noch größere braucht. Wenn ich ins Emmental fahre, kommen Heimatgefühle hoch. Alles ist ruhiger und übersichtlicher hier. Eine richtige Ballenberg-Landwirtschaft. Als Kind war ich oft beim Abferkeln dabei. Ich habe sogar auf den Strohballen übernachtet. Es war höchste Zeit, dass sie in die Zivilisation gekommen ist. Jedenfalls möchte ich nicht mehr zurück. Im Emmental ist man schon ein wenig zurückgeblieben. So wie es hier ist, gefällt's mir. Und übrigens, Landtechnik interessiert auch mich.